Useful German dot com das Verb schieben Indikativ Präsens Er sie es schiebt Präteritum Er sie es schob Perfekt Er sie es hat geschoben Präsens Indikativ Singular Ich schiebe Du schiebst Er sie es schiebt Plural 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 Wir schieben Sie schieben Sie schieben Präsens Ich schiebe den Tisch nach links Präteritum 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 Indikativ Singular Ich schob Ich schiebe den Tisch Präteritum Präteritum Indikativ Dritte Person Singular Der Türsteher Der Türsteher schob mich zur Seite Der Türsteher schob mich zur Seite Perfekt Perfekt Indikativ Perfekt Er sie es hat geschoben Plural Wir haben geschoben Ihr habt geschoben Sie haben geschoben Sie haben geschoben Perfekt Indikativ Dritte Person Singular Er hat den Stuhl nach rechts geschoben Er hat den Stuhl nach rechts geschoben Er hat den Stuhl nach rechts geschoben Plusquamperfekt Indikativ Singular Singular Ich hatte geschoben Du hattest geschoben Er sie es hatte geschoben Plural Plural Wir hatten geschoben Ihr hattet geschoben Sie hatten geschoben Sie hatten geschoben Sie hatten geschoben Sie hatten geschoben Plusquamperfekt Plusquamperfekt Indikativ Dritte Person Singular Die Frau hatte den Kinderwagen langsam vorwärts geschoben Die Frau hatte den Kinderwagen langsam vorwärts geschoben Sie hatten geschoben Er, sie, es wird schieben. Plural Ihr werdet schieben. Sie werden schieben. Futur 1 Heute werde ich mein Fahrrad schieben. Futur 2 Indikativ Ich werde geschoben haben. Du wirst geschoben haben. Er, sie, es wird geschoben haben. Plural Wir werden geschoben haben. Ihr werdet geschoben haben. Sie werden geschoben haben. Futur 2 Indikativ Dritte Person Singular Der Mann wird den Rollstuhl bestimmt schon geschoben haben. Der Mann wird den Rollstuhl bestimmt schon geschoben haben. Der Mann wird den Rollstuhl bestimmt schon geschoben haben. Partizip 1 Schiebend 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 Vielen Dank.